Green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Wiggling, jiggling, giggle buckets giggling. Auch heute scheint die Sonne im Grünbeeriwald vom wolkenlosen Himmel. Aber da brüllt doch jemand. Ach so, der Paribär geht ein paar Tage zu seiner Großmutter in die Ferien. Und das coole Häsli, der Claude und das Poppy sagen dem Ciao. Die drei sind ziemlich traurig. Sie vermissen ihren Freund jetzt schon. Es ist ja nur für 5 Tage. Der Giggelibag aber will gar nicht traurig sein. Hey, ihr Brüelatsch! Wir machen einfach ganz coole Sachen miteinander und dann merken wir gar nicht, dass er weg ist. Das wird läss mit Schauen. Tschüssli, Barry! Dann gang jetzt endlich! Der Paribär findet es ein bisschen komisch, dass sein bester Freund kein bisschen traurig ist. Nicht einmal umarmt hat er ihn. Es sieht so aus, wie wenn es dem Giggelibag völlig egal wäre. 5 Tage sind doch schnell um. Am ersten Tag spielen unsere Freunde Volleyball. Für dich, Häsli! Für dich, Claude! Für dich, Giggelibag. Für dich, Barry! Oh je, meine. So doof! Am zweiten Tag spielen unsere Freunde Schnappball. Jupp. Und Barry! Mach doch nicht! Am dritten Tag gehen alle zusammen Äpfel pflücken. Verwitscht! Hopp! Ja, ein guter Barry! Oh. Der arme Giggelibag. Irgendetwas ist nicht gut. Das merken die anderen ganz genau. Am vierten Tag stellen unsere Freunde ein Zelt auf. Einer zieht und die anderen unterstützen. Blöd nur, dass der Barry fehlt. Oh nein! Was ist denn los, Giggelibag? Ich vermisse den Barry eben so fest. Und ich habe ihm nicht einmal richtig Ciao gesagt. Die anderen verschrecken. Noch nie im Leben war der Giggelibag so traurig. Oh, ich bin so ein blöder Brüelatsch. Sicher nicht, Giggelibag. Weisst, du musst nicht immer glücklich sein. Wenn man seinen besten Freund vermisst, darf man schon ein bisschen brüllen. Vor allem, wenn man so ein grosses Herz hat wie du. Sagt Poppy. Und noch jemand will etwas sagen. Ich ein grosses Herz mit Platz für viele Freunde. Der Barry ist wieder da. Wieso bist du so früh? Weil ich so fest lange Zeit hatte. Nach dir, nach euch allen. Am Giggelibag kommen schon wieder Tränen, aber das mal vor lauter Freude. Er ist so glücklich, dass sie alle wieder zusammen sind. Sie haben gemerkt, dass man zu seinen Gefühlen kann stehen, auch wenn man traurig ist oder Heimweh hat. Grosse Gefühle kommen eben vom grossen Herz.